Oh Gott. Ich hab schon erblick, gell? Dieses Mistding. So, man hat das auch noch gehört, nicht, oder? Wer soll denn das hören? Ich mein, die Marines sind doch strunzblöd, oder? Das können die nicht hören. So, hab ich noch einer, hä? Moment, ein Schädel. Brauch ich. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Wo ich da her? No, no, no. Verstehe. Jetzt muss ich hacken. Und jetzt sollte was funktioniert. Ja, das da. Oh Gott, wohin? Ja, wer ist das da? It's on the left. Form up. It's on level 2. Oh Gott. Over here. Es stinkt nach Ärger. Jetzt sitzt er in der Scheiße. Moment, mal flüchten. Alter. Sie sind mir auf den Fersen. Aber gut. Kommt der? Ja, geh weiter, komm. Er traut sich nicht. Er ist ein bissel schüchtern. Es soll ja schüchterne Marines geben, gell? Gehört dazu. Da ist er. So, mal. Da hab ich gerochen. Da mach ich Wetten. Aufpassen, gell? Nicht, dass er mich überrumpelt. Der Kollege macht bereit. Jetzt komm ich. Im Eiltempo. Aber. Und er vorne. Was ist das? Jetzt bin ich auf jeden Fall in dieser Basis. Jetzt geht's runter, Renat. Oh. Ja, sag mal, Kumpel, hast mich du gesehen? Nicht, oder? Kann gar nicht sein. Bitte noch mehr. My eyes hurt. Kumpel, du hast mich getäuscht. Da mach ich Wetten. Oh Gott, wo bin ich? Da ist doch finster, gell? Schaut aus. Ah, da ist er schon. Na so mal. Ich hab ihn schon erblickt. Ui. Da, guck mal. Ich tät mal sagen, der hat irgendwas verloren. Nicht nur sein Leben. Ja, was ist denn das da? Weg damit. Ja, und jetzt hab ich da eine Plattform, die fährt nach oben. Und da geht's wieder zurück, oder? Das heißt, ich fahr mal nach oben. Aber erst einmal mal den da. Nein! Blöde Sau! Ui. Der hat sich verlaufen, oder? Mal wetten. Gott. Wo sin die? Bin umzingelt. Panik. Ja gut, ich bin dot. Des war einer zu viel des Guten, gell? Muss ich zugeben. Wo bin ich? Ja, do bin ich. Do hab ich grad wieder net gespeichert, gell? Ja, pass auf, ein Handbarrer kommt noch. Wo kommt der her? Do is er. Dieser Blödmann. Leider is er ein bissel verstorben, gell? Ja, pass auf, jetzt muss ich mal den mache und dann speichern. Do mal wird's ein bissel hektisch. Muss ich schnell sein. Schnell und treffsicher. Ja, du blöde Sau, du hast mich gesehen. Rudi spielt mit allen Mitteln, gell? Ich glaub, der hat mich gerochen. Pass auf, andere Taktik. Jetzt erschießen mer's. Ja, pass auf. Ja, Androide. Ja, wo is er? Ja, erschossen mit der Sniper. Initiate combat. Damage, ja, jeder. Jeder Androide. Du Hirn. Ja, dieser. So, mir hängen fest. Schön. Ah, ich seh schon. Ein Androide spielt mit allen Mitteln, gell? Leider etwas schlecht für mich, aber den kriegen wir schon. Ui. Was war das? Weird. I thought I saw something. Was ist denn drin? Wo ist der Androide? Ja, schau mal, dieser. Eine kleine Roboterkanone. Allerdings jetzt grad ein Bausatz. Ein Modellbausatz. So, wo ist der? Da ist er, der Handbarrer. Alter, geh her da. Na gut. Wo ist der Androide? Herr Blechschädel, melden Sie sich. Ja, wo ist er? Jetzt ist komischerweise keine Sau mehr da, gell? Schön. Da ist er. Jetzt hat er, pass auf. Ja gut, der hat kein einziges Wort mehr rausgebracht. So schnell war ich. Weg mit dir. Da, Buam. Bin ich da erinnert, im Treppenhaus. Und jetzt werd ich wahrscheinlich nach oben marschieren. Okay, wir sind im Treppenhaus. Und wir müssen flüchten. Was sagt er? Ich bin doch erst da gekommen. Ja, wer ist da? Ein toter Marine. What is that? Nein, das ist nicht. So, mal hab ich den wieder. Nicht, oder? Vielleicht ein bisschen. Oh Gott. Es stinkt nach Marines. Bitte. Mit der Frisbee. Ui. Und der zweite. Moment. Du Hund, bleib stehen. Was sagt er? Meine Night Vision. Welche? Mehrere. Die blaue. Nehmen wir mal die blaue, gell? Hinterher. Es hat allerdings ein bisschen weh da, gell? Warte mal. Aber ein bisschen unvorsichtig. So, wir müssen durch, ha? Wohin des Weges? Wer ist da? Come on! Sag mal, da ist sie blau. Wo ich da rein? Nicht, gell? Scheißdreck. Wahrscheinlich muss ich nach oben. Pass auf, ich schau mal auf. Allerdings hab ich doch kein Glück, gell? Was? Wer pfeift? Da hat irgendwas gepfiffen, gell? Ja, warte mal. So, mir bin ich blöd, ha? Mit Dorfe. Und dann gehen wir. Also, stimmt das? Nicht, oder? Bin ich unten? Oh Gott. Da, weg da. Da werd ich ganz deppert. Ich muss wahrscheinlich irgendwo nach oben. Aber wo? Mann, da ist ja nix. Da bin ich gekommen, gell? So, mir geht da noch weiter. Ja, da ist nix schön. Da ist zu. Das heißt, der möchte, dass ich da draußen was tue. Ja, warte mal. Da kommt der her. Let's go! Wo ist der hergekommen? Der nachgespawnt, oder wie? Der geht nicht. Der blöde Aufzug. Wo muss ich hin? Darf ich, ja? Hier bin ich, oh Gott, wo bin ich jetzt? Am allerletzten Eck schon. Und da komm ich nicht auf. Okay. Also, bin ich blöd? Bin doch ein Predator. Net der Super Mario. Pass auf, da, Affe. Am I seeing things? Nein, du hast mich net gesiehn. Ich bin gar net da. My eyes hurt. Let's go! Ich hab ihn getroffen, gell, aber er is net tot. Ja, um Gottes Willen. Ja, wir sagen, es war ein Fehler. Come on! Ein eindeutiger K.O.-Schlag. Komisch schaut en aus. Jetzt bin ich da. Zeit zum Aufräumen. Who's back? Initiate combat. Eine Leiter, schön. Eine Leiter, pass auf, auf wieder. Das Problem is, wird runnergehaut. Hostile detected. Ja gut, ich hab ein bissel Schaden eingesteckt, aber die Androiden sind tot. Das is die Hauptsach. Diese Vollidioten. Ja, schrei mal, warte mal. Brauch noch ein bissel Energie. Damit ich wieder den machen kann. Evakuieren, ha? Muss ich da raus? Scheiße. Für Predator geschlossen, gell? Ah, da net. Wohin des Weges? Target acquired. Ja, was is das für einer? Sind wir ein bissel schießwütig, oder wie? Gehn wir um da. Wo is der Blödmann? Da is er. Hostile detected. Oh Gott, noch einer. Moment. Da geh ich rein. Na gut. Was soll das sein? I think you are lost, my friend. 20 years in my nightmares. You have much to repay. I will keep this as a trophy. Your medication. Not yet. Sir, that's three. We're safe then, right? We're safe. For now. But there may be others.